in der gegenüberliegenden Tabakfabrik ertönt das Zeichen zur Mittagspause. Arbeiterinnen eilen heraus, um sich im Freien zu erholen. Unter ihnen ist Carolyn. Zur Freude der Soldaten tanzt und singt sie eine Habanera. Don José, der mit der Wachablösung gekommen ist, bewundert sie sehr. Carmen freut sich über seine Bewunderung, doch sie versteckt in ihrem Tanzlied gleichzeitig eine Warnung an alle, die sich in sie verlieben sollten. Ja, die Liebe hat bunte Flügel, solch einen Vogel zähmst du schwer. Wenn wir gleich die Habanera hören, liegt uns der Gedanke an einen Tango nahe. In der Tat ist der Tango auch mit der Habanera verwandt. Kaum zu glauben, dass es sich ursprünglich um einen Country Dance handelt, der von England nach Spanien und weiter nach Lateinamerika gewandert war. Mit rhythmischen Pfeffern versehen und benannt nach der kubanischen Hauptstadt Havanna, kehrte der Tanz schließlich nach Europa zurück.